So, heute wird weder gemäht, noch gedüngt, noch vertikutiert, noch erifiziert, noch irgendwas anderes auf dem Rasen gemacht. Denn heute geht es um eine Rasenart, um eine ganz spezielle Rasenart. Und zwar eine, die wir bei uns überhaupt nicht haben wollen. Poa annua, einjähriges Rispengras, ist eine Rasenart, die doch schon ziemlich hässlich sein kann, aber die auch eigentlich ganz erstaunliche Eigenschaften hat. Heute geht es darum, wie kann ich die Poa annua in 5 Schritten ganz natürlich bekämpfen. Und dazu müssen wir aber erstmal verstehen, was ist die Poa annua und wie erkenne ich die Poa annua überhaupt. So, die Poa annua ist also ein einjähriges Rispengras. Bedeutet, irgendwann ist für sie Game Over und sie stirbt. Und das passiert im Spätsommer, zumeist dann, wenn die Bodentemperaturen wieder sinken und sich so zwischen 21 und 20 Grad befinden, verliert sie ihre Samen und stirbt. Die Samen fallen dann also auf den Boden und beginnen bereits im Herbst wieder zu keimen. Das heißt also, die Poa annua fängt dann wieder an zu leben. Die Samen haben gekeimt, fängt an sich zu etablieren und die Poa annua überlebt und überwächst den Winter und kommt dann im nächsten Jahr im Frühjahr wieder richtig hoch. Nicht 100% der Samen, die die Poa annua abschmeißt, keimen auch sofort im Herbst. Viele davon keimen auch im Frühjahr. Nichtsdestotrotz, ab dem Frühjahr im nächsten Jahr geht es wieder völlig los mit eurem Poa annua Befall und euer Rasen sieht an ganz vielen Stellen hellgrün aus und zeigt überall kleine weiße Rispen. Die Poa annua erkenne ich natürlich am allerbesten an ihrer weißen Rispe, ja, also an dem weißen Blütenstand. Aber wenn ich jetzt frisch gemäht habe und sehe keine Blüte mehr, dann kann ich mir natürlich die Frage stellen, habe ich irgendwo noch Poa annua? Wie erkenne ich jetzt Poa annua? Es gibt mehrere Faktoren, wo ich es erkennen kann, dass es sich um eine Poa annua handelt. Und zwar ist die Poa annua wesentlich heller als die Rasenarten, die wir in unserem Rasen haben oder haben wollen. Hellgrün, nicht so dunkelgrün wie ihre Konkurrenten. Die 3 bekanntesten, und zwar die Poa pratensis, die Lolium perenne und die Festuca rubra. Zudem kommt, dass die Poa annua horstbildend wächst. Das tut die Lolium perenne auch, aber die Lolium perenne wächst zumindest von der Mitte aus sehr horstbildend und auch sehr, sehr dicht horstbildend, umso öfter ich sie mähe. Die Poa annua wächst auch horstartig, aber die Seitentriebe, all die Stämme, die hier jetzt quasi dann seitlich entlang wachsen, wachsen weiter vom Zentrum entfernt. Heißt also, zum Zentrum hin hat die Poa annua einen kleinen Platz. Wenn ich mir den Stamm anschaue, dann sehe ich, dass an so einem Poa annua Stamm nur einige wenige Blätter produziert werden. Ich habe jetzt hier also eine Stammlänge von, vielleicht so 7 cm. Und ich sehe hier 1, 2, 3, da kommt nicht mehr dazu, Blätter. Wenn ich mir jetzt eine Poa annua schnappe und sie aus dem Boden ziehe, werde ich relativ schnell feststellen, dass sie ein ganz, ganz flaches Wurzelwachstum nur hat. Sie wurzelt ungefähr 3 bis 5 cm. Das können natürlich auch mal ein bisschen weniger sein oder auch mal ein bisschen mehr, je nachdem wie alt sie ist. Daran erkenne ich eine Poa annua. Warum macht sie das? Die Poa annua weiß, im Spätsommer ist finito für mich und ich werde sterben. Das heißt, sie packt ihre gesamte Kraft in das Blütenwachstum, hat dadurch weniger Energie für die Wurzeln, für die Blätter, sondern steckt alles da rein. Der Halm wächst daher auch relativ schnell und zügig in die Höhe. Und bei den flachen Wurzeln sind wir genau bei der Schwachstelle der Poa annua und da greifen wir sie heute an. Bevor wir jetzt in dieses Video fliegen, gibt es noch ein paar Dinge anzumerken. Der Kampf gegen die Poa annua ist kein Kampf, den ihr in einer Woche, 5 Monaten oder 12 Monaten gewonnen habt. Dieser Kampf dauert durchaus 3 bis 5 Jahre. Es gibt eine Möglichkeit, die Poa annua sofort zu bekämpfen und loszuwerden. Und zwar abschälen, Neuanlage. Aber gebt eurem Bestandsrasen doch einfach mal die Chance, wieder schön und poafrei zu sein. Und auch gibt es natürlich neben den nachfolgenden 5 Schritten noch viele weitere Schritte in der natürlichen Bekämpfung der Poa annua. Darunter zählt zum Beispiel reguläre Pflegemaßnahmen in Bezug auf die Rasenpflege wie ein Vertikutieren, aber auch das Mähen mit scharfen Messern zur Vermeidung von kahlen Stellen und absterbenden Rasenflächen. Neben den natürlichen Maßnahmen kann ich chemische Mittel einsetzen. Zum einen kann ich sogenannte Pre-Emergence nutzen. Pre-Emergent bedeutet vor der Keimung. Also Poa annua Samen kommen erst gar nicht dazu zu keimen und anschließend zu wurzeln. Folglich kann die Pflanze gar nicht erst entstehen. Pre-Emergents wie zum Beispiel Prodiamin oder auch Dithiapir haben allerdings keine EU-Zulassung. Auch kann ich mit Totalherbiziden sogenanntes Spot-Spraying betreiben. Heißt also überall dort, wo ich die Poa annua gerade sehe, kann ich mit einem Totalherbizid diese Stelle besprühen. In der Hoffnung, dass damit die Pflanze abstirbt. Aber die Samen sind ja zum großen Teil schon im Boden und
Den Samen zerstöre ich durch das Totalherbizid nicht. Und als dritte Möglichkeit im chemischen Einsatz bleibt mir der Einsatz von sogenannten Wachstumsregulatoren. Ein Wachstumsregulator hat zwar eine EU-Zulassung und hindert die Pflanze daran, regulär zu wachsen, dämmt also das Wachstum ein. Allerdings erhalte ich Wachstumsregulatoren in Europa nur unter Vorlage eines Sachkundenachweises und Wachstumsregulatoren dürfen pro Jahr, pro Quadratmeter nur in ganz bestimmten Mengen ausgegeben werden. Und deshalb gibt es jetzt meine persönlichen 5 Schritte zur natürlichen und langfristigen Poa-Annua-Bekämpfung. Schritt 1 ist das Vermeiden von Mulchen. Mit jedem Grasschnitt sammelt ihr somit die Poa-Annua-Samen auf. Sie werden im Fangkorb gesammelt und kommen dann entweder in die Tonne oder zur Deponie oder wo auch immer hin. Und dazu zählen explizit solche Kollegos hier. Ja, das ist mein Mähroboter. Und ja, der war auch mehrere Jahre bei mir im Einsatz. Und auch hatte ich ihn kurzzeitig bei mir auf der neuen Rasenfläche, zumindest die es mal eine kurze Zeit gab. Aber wenn ich merke, dass mein Rasen völlig mit Poa-Annua bewuchert ist, dann muss ich mir die Frage stellen, ist es denn überhaupt noch sinnvoll, so einen Mähroboter denn überhaupt bei mir fahren zu lassen? Oder rangiere ich ihn zumindest für einige Jahre aus, bis meine Rasenfläche vielleicht wieder einigermaßen Poa-Annua frei ist? Was macht so ein Mähroboter? Ein Mähroboter ist natürlich ein super praktisches Helferchen, was mir das Mähen, das tägliche Mähen erleichtert. Aber er verursacht unheimlich viele Probleme. Denn dieser Mähroboter mäht täglich. Und wenn ich jetzt einen Blütenstand der Poa-Annua habe, dann mäht der Mähroboter diesen Blütenstand. Zum Teil sammeln sich viele Samen hier in dem unteren Gehäuse und verteilen diese über euren gesamten Rasen. Weiterer wichtiger Faktor ist, bei jedem Schnitt schneidet der Mähroboter ein ganz kleines bisschen von eurem Gras ab. Und dieses Gras, dieser Mulch, fällt nun auf den Boden und wird von Mikroorganismen umgesetzt in Düngestoffe. Das bedeutet also, die Poa-Annua mit ihren flachen Wurzeln bekommt täglich neue Nährstoffe und vor allem Stickstoff. Und das ist genau das, was sie braucht. Mojobs, auch du mulchst dann und wann mal, richtig, aber ich versuche es größtenteils zu vermeiden. Dann und wann gibt es mal einen Mulchschnitt, aber in der Regel zu locker 90% wird der Grasschnitt bei mir aufgesammelt. So, Schritt 2 in der Bekämpfung der Poa-Annua ist das Regulieren der Bewässerung. Vermeidet tägliches Wässern. Jetzt sagt der ein oder andere sich wahrscheinlich, ja, aber tägliches Wasser geben ist doch gut für den Rasen. Ich habe eine Beregnungsanlage und dann sieht auch immer alles schön grün aus. Das ist richtig, aber was fördert ihr da gerade? Euren normalen Rasen, den ihr haben wollt, oder fördert ihr vielleicht den hellgrünen Poa-Annua-Rasen, den ihr nicht haben wollt? Denn die Poa-Annua hat ja super kurze, flache Wurzeln und die möchten einfach täglich Wasser bekommen. Wenn sie nicht mehr täglich Wasser bekommen, dann vertrocknen sie. Dann geht ihnen der Gar aus und sie sterben sogar schon vor dem vor dem Spätsommer ab. Heißt also, der Rasen, den ihr haben wollt, Wurzeltraining verpassen. Weniger wässern, dafür aber sehr, sehr intensiv, sehr, sehr lang bewässern, dass das Wasser wirklich in die tiefen Bodenschichten runtersickern kann und euer Rasen sich daran gewöhnt, tief nach diesem Wasser zu suchen, also die Wurzeln wirklich lang werden zu lassen, denn in einer langen Wurzel ist der Rasen in der Lage, wesentlich mehr Wasser und auch Nährstoffe zu speichern und ist somit wesentlich resistenter gegen Stressfaktoren. Wie erkenne ich denn jetzt, dass mein Rasen Wasser braucht? Der Rasen fängt an, stumpf zu werden. Das ist das allererste Kennzeichen. Er glänzt nicht mehr und er ist nicht mehr grün, sondern er geht in eine leicht bläuliche Farbe über. Und dann steht er kurz vor der Welke und das ist genau der Zeitpunkt, wenn der Rasen richtig Wasser benötigt. Idealerweise sagt man, der Rasen bekommt so zwischen 30 bis 35 Liter pro Quadratmeter pro Woche an Wasser. Aber wenn ich jetzt wirklich meine Wurzeln trainieren möchte, dann gebe ich ihm so wenig Wasser, wie es nur möglich ist. Und ein längeres Wachsen lassen des Rasens, gerade auch in den Sommermonaten, fördert zusätzlich das tiefere Wurzelwachstum. Schritt 3 in der Bekämpfung der Poa-Annua ist das Regulieren der Düngegaben. Dünger ist ein extrem wichtiger Faktor für einen schönen und perfekten Rasen. Denn im Dünger enthaltene Stoffe wie zum Beispiel Stickstoff sorgen für ein wunderschönes, knalliges Grün und sorgen auch dafür, dass der Rasen die Energie hat, gut zu wachsen. So, aber die Poa-Annua ist nicht in der Lage, Vorräte anzulegen, beziehungsweise kaum Vorräte anzulegen. Sie hat ein extrem kurzes Wurzelwachstum und all diese Energie, die die Poa-Annua hat und bekommt, steckt sie jetzt in das Blütenwachstum, denn sie möchte sich ja fortpflanzen, weiter vermehren und möchte dafür sorgen, dass auch ihre Nachfahren schnellstmöglich wieder einen Platz einnehmen, wenn sie dann einmal verstorben ist. Wenn ich
mir so einen handelsüblichen Langzeitdünger hole, dann habe ich das Problem, dass dieser Langzeitdünger, den erkenne ich häufig daran, dass er stark ummantelt ist. Dieser Langzeitdünger setzt sich wo ab? In der oberen Bodenschicht. Und er spült sich dann, zum Beispiel bei so einer 6-monatigen Langzeitwirkung, spült er sich über die 6 Monate Stück für Stück aus und versorgt die Wurzeln des Rasens langfristig natürlich mit Dünger. Aber dadurch, dass er sich über diese Zeit in der oberen Tragschicht befindet, während er ausgespült wird, sorgt er natürlich auch dafür, dass er genau dort ist, wo auch die Poa annua Wurzel sich befindet. Das heißt also, die Poa annua Wurzel bekommt täglich die Nährstoffe, die sie braucht, um weiteres Blütenwachstum zu betreiben. Wenn ich den Langzeitdünger jetzt also vermeiden muss, bleiben folglich nur noch 2 Möglichkeiten, meinen Rasen zu düngen. Und zwar einerseits habe ich die Möglichkeit, anstatt 2-mal im Jahr mit einem Langzeitdünger zu düngen, mit sogenannten Feingranulatdüngern zu düngen. Dieses Feingranulat spült sich unheimlich schnell durch. Heißt also, nach der Düngung, ich mache es zumindest so mit Feingranulat, ich dünge und gebe 2 Tage lang hintereinander für jeweils 2 Stunden Wasser, sodass dieser Dünger sehr schnell durchgespült wird in die unteren Schichten des Bodens, sodass die Wurzeln, die schon länger gewachsen sind, in der Lage sind, dort dann sofort diesen Dünger aufnehmen zu können. Zweite Möglichkeit, die ich habe, ist das Flüssigdüngen. Denn durch das Flüssigdüngen wird der Dünger direkt auf das Blatt aufgetragen und vom Blatt absorbiert und somit im Blatt schon Photosynthese betrieben werden kann und der Rasen somit all seine Nährstoffe hat, die er braucht. Schritt 4 ist das Vermeiden von Staunässe und Feuchtigkeit in der oberen Bodenschicht bzw. oberen Rasentragschicht. Denn überall dort, wo ich dann Staunässe und Feuchtigkeit habe, sorge ich natürlich dafür, dass die Poa annua mit ihren kurzen, flachen Wurzeln kontinuierlich bzw. aber für einen längeren Zeitraum mit Feuchtigkeit, also mit Wasser versorgt ist. Und das gilt es ja zu vermeiden, denn wir wollen, dass sie ausstirbt. Jetzt habe ich 2 Möglichkeiten. Zum einen kann ich meinen Rasen kontinuierlich sanden. Sorgt nicht nur dafür, dass ich eine schöne, glatte Oberfläche über die Weile bekomme, sondern auch, dass ich mir Stück für Stück eine größere Sandschicht oben aufbaue. Und überall, wo ich eine höhere Sandschicht habe, sorge ich natürlich dafür, dass ich eine bessere Drainagefunktion habe und Staunässe verhindert wird. Aber auch kann ich einen Wetting Agent nutzen, denn ein Wetting Agent sorgt dafür, dass hydrophobe Stellen auf eurem Boden, hydrophob bedeutet wasserabweisend, überall also dort, wo ich Hydrophobie habe, diese Hydrophobie gebrochen wird und das Wasser wieder in der Lage ist, in den Boden reinzusickern. Und zwar nicht nur für 5 oder 10 cm, sondern bei kontinuierlicher Anwendung und stetiger Bewässerung danach, beziehungsweise langer Bewässerung nach der Anwendung eines Wetting Agents, wieder in der Lage ist, tiefer runter zu sickern in den Boden. Und zwar genau dahin, wo ja die Wurzeln sind, die wir weiter fördern wollen, die also tiefer gewachsen sind. So, Schritt Nummer 5, letzten Endes in der Bekämpfung, ist das Thema Nachsaat und Wahl der entsprechenden Rasenarten. Wenn ich weiß, dass zum Spätsommer hin meine Poa annua Felder absterben werden und ich kahle Flächen habe, sorge ich ganz schnell dafür, dass ich eine spezielle Rasennachsaat mir besorge. Idealerweise, so mache ich es zumindest, nutze ich dafür Lolium perenne, denn diese keimt nach 5 bis 7 Tagen und etabliert sich relativ schnell. Nimmt also somit diesen frei gewordenen Platz wieder ein und die Poa annua Samen haben ein ganz schweres Spiel, an diesen Stellen auch zu keimen bzw. sich langfristig zu etablieren. Dieses Nachsehen muss ich jetzt natürlich nicht nur einmal im Jahr machen, sondern ich kann auch schon während des Jahres dafür sorgen, mit einem regelmäßigen Nachsehen, da gehört natürlich auch Mähen dazu, ja, aber dafür zu sorgen, dass ich eine richtig dichte Rasenfläche habe. Weiter kann ich mich dafür entscheiden, entsprechende Rasenarten bei mir langfristig zu etablieren. Die Festuca rubra zum Beispiel, eigentlich das anspruchsloseste Gras, was wir bei uns in den Gärten haben. Denn die Festuca rubra hat unheimlich lange Wurzeln, ist somit also unheimlich hitzeresistent, stressresistent und kann sehr, sehr gut mit einem Wassermangel umgehen, weil sie durch ihre langen Wurzeln ja auch sehr viel Wasser und Nährstoffe speichern kann. Die Festuca rubra allerdings ist ein sehr, sehr feines Blatt, beziehungsweise hat sehr, sehr feine Blätter. Und jetzt muss man sich überlegen, ist das denn wirklich was? Möchte ich darüber gehen, über so einen, naja, doch nicht so ganz weichen Rasen, der dann doch schon eher borstig ist. Die Festuca rubra zählt auch eher zu den Rasenarten, die auf Zierrasenflächen angelegt werden. Habe ich jetzt also Kinder in meinem Garten rumlaufen, dann ist die Festuca rubra vielleicht nicht die beste Wahl. Aber die Festuca rubra braucht halt relativ wenig Wasser und übersteht wirklich diese langen Zeiten ohne Wasser. Somit hat zumindest auch in vielen Rasenflächen, die ich gesehen habe, die Poa annua eigentlich kaum eine Chance, sich in diesen Rasenflächen langfristig zu etablieren. Ich kann aber auch die Poa supina langfristig bei mir etablieren. Die Poa supina ist auch ein Rispengras und die Poa supina wurzelt ebenfalls relativ flach. Sie ist aber so dermaßen konkurrenzstark und bildet Ausläufer, dass sie sich über die Jahre zu einem richtig dichten Teppich etabliert.
Aber durch das kurze Wurzelwachstum der Poa supina muss ich auch dort regelmäßig düngen, super viel wässern, damit auch die mit ihren kurzen Wurzeln all ihre Nährstoffe hat. Aber sie ist halt relativ konkurrenzstark und sie verdrängt die Poa annua. Wenn ich so beim Videoschnitt bin, merke ich das ein oder andere Mal, Mensch, du hast ja eigentlich vergessen, was zu sagen. Hier nochmal ein kleiner Nachtrag. Selbst wenn ich jetzt die Poa annua bekämpfe mit einem Pre-Emergent, dauert auch dieser Kampf mindestens 3 Jahre. Denn, wie schon vorher erwähnt, die Poa annua-Samen lagern sich häufig auch in der oberen Bodenschicht. Und wenn sie nicht in diesem Jahr keimen, dann keimen sie vielleicht im nächsten oder im übernächsten Jahr. Und genau das passiert auch mit vielen anderen Rasensamen. Das heißt also, wenn man diesen Kampf entweder auf natürliche Art und Weise oder außerhalb der EU mit Pre-Emergence kämpft, dann muss man davon ausgehen, dass man diesen Kampf über eine längere Zeit kämpft. Und auch stellt sich die Frage, wie rein ist unsere Saat heutzutage eigentlich, wenn der Einsatz von Pre-Emergence in der EU generell verboten ist.